Es leben auf Erden Menschen sehr viel und jeder von ihnen hat auch ein Ziel. Reichtum ist vieler Menschen streben und trachten, doch wollen wir uns das genauer betrachten. Wie viel hab ich schon im Leben erreicht, darüber so mancher verneid, wohl erbleicht. Ein Haus, das besitze ich und Autos dazu, ich trag teure Kleidung und hab viele Schuhe. Ich bin sehr gebildet, gereist bin ich viel, ich hatte schon sehr viele Länder zum Ziel. Ich trag einen Titel, Doktor nenn ich mich, ich kenn reiche Leute und Einfluss hab ich. Ich hab eine gute und sehr hübsche Frau, mit der ich mir meine Familie aufbaue. Die Kinder, sie machen das Leben mir reich, wenn ich sie so sehe, mein Herz wird dann weich. Du sprichst viel von dir und was du geschafft, was du schon erreicht hast und von deiner Kraft. Doch Gott, den vergisst du und redest dir ein, die Welt sei entstanden vom Urknall allein. Nein, Gott ist der Schöpfer, der alles gemacht, die Welt und die Menschen und auch deine Kraft. Und er fordert Rechenschaft, einst im Gericht, mein Freund, ob du's glauben willst oder auch nicht. Zum Kornbauer sagte dann einst mal der Herr, was nützt dir dein Reichtum und Mühen so schwer? Heute Nacht werde ich fordern die Seele von dir und du nimmst nichts mit, es bleibt alles hier. Gott gab die Gelingen, die Kraft und das Geld, doch was nützt dir dieses, wenn Glauben dir fehlt? Was bringst du ihm mit, wenn vor Gott du wirst stehen, denn Reichtum und Ansehen vor Gott nicht bestehen? Schenk Gott heute dein Leben, gib ihm deine Zeit, hilf anderen und sei stets zum Guten bereit, denn das ist der Reichtum, der ewig besteht, auch dann, wenn dein Leben zu Ende hier geht. Amen. Jesus, mein Retter und Herr, du bist mein treuster Freund, alles dir weihe ich gern, weil du mit Gott mich versöhnt. Alles dir weihe ich gern, weil du mit Gott mich versöhnt. Weit war von dir ich verheert, tief in der Sünde und Not. Doch du hast reulich geführt und mich errettet vom Tod. Doch du hast reulich geführt und mich errettet vom Tod. Drum singe fröhlich mein Herz, dank Lieder aus voller Brust. Geht's auch durch Trübsal und Schmerz, jauchts doch das Herz voller Lust. Geht's auch durch Trübsal und Schmerz, jauchts doch das Herz voller Lust. Deinemage Deinemage Untertitelung des ZDF, 2020